Allahu Akbar. Ein Bruder nimmt den Islam an, inshallah. So, liebe Geschwister, unser Eroberungsfeldzug der Herzen Allahu geht weiter, Akbar. inshallah. Es will inshallah einer den Islam annehmen. Ich habe gerade schon mit ihm geredet. Er hat sich sogar schon Namen ausgesucht. Inshallah, wo ist der Bruder denn jetzt? Ja, komm. Ich warte auf dich. Er hat sich schon Namen ausgesucht. Abu Ubaida. Inshallah. Okay, Bruder, wir haben gerade geredet. Inshallah. Gut. Du bist entschlossen, jetzt den Islam anzunehmen? Okay, ich sag dir das vor. Wenn du sagst, Ashhadu an la ilaha illallah, bedeutet das, ich bezeuge, dass es keine Gottheit gibt außer Allah. Dass Allah, der ewig unabhängige Gott, der keinen Anfang, kein Ende hat, der unvorstellbar ist, über unsere Vorstellungskraft, dass er der Schöpfer von allem, der Einzige ist, der das Recht hat, angebetet zu werden. Wenn du sagst, Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, heißt ich bezeuge, dass Muhammad der Gesandte Allahs ist. Das heißt, dass ich an das glaube, womit er gekommen ist, der Koran und die Sunna. Dass ich weiß, dass das, was er befohlen hat, die Wahrheit ist. Dass das, was er verboten hat, dass ich mich davon fernhalten muss. Dass ich Allah so anbeten muss, wie er es gesagt hat. Und dann versuchst du das Beste zu machen. Allah wird dir dann erstmal alle deine Sünden vergeben. Okay? Okay, ich sag das vor. Du sprichst nach. Ja, klar, langsam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahu Akbar! Takbir! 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 Jetzt ist der neue Bruder Abu Ubaida, müssen wir mal beglückwünschen, inshallah. Und ich bin natürlich der Erste, der das Vergnügen hat. Ne? Wer braucht ja nicht, haben ja erklärt, was es heißt. Leute, ihr müsst den Bruder, der kommt hier aus Braunschweig, ihr müsst euch um den Bruder kümmern, okay? Das heißt, dass ihr direkt die Nummern austauscht, dass ihr euch um den Bruder kümmert. Du hast jetzt 1 Milliarde neue Geschwister nach euch. Takbir! Allah! Takbir! Allah! Verglückt hat der neue Bruder hier. Komm mal her! Wo ist er hier? Auf ihn! Hey, folge jetzt. Salam alaikum. Allahu Akbar. Das Foto frei. Wie nehmen die dich raus? Keine Ahnung. Was machst du in deinem Video? Achso, du bist es. Wenn wir jetzt fangen, dann gehen wir. Du musst jetzt fangen, Richtig. Mediker, frag mal. Du fragst.